herzliches Grüß Gott aus dem Franz-Josef-Strauß-Flughafen in München. Bitte bleiben Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Position erreicht haben und die Abschaltzeichen erloschen sind. Öffnen Sie später auch die Staufächer vorsichtig, damit eventuell verrutschtes Gepäck nicht herausfallen kann. Vielen Dank. Flugkapitän Christian Herrmann und die gesamte Besatzung bedanken sich, dass Sie heute Lufthansa Star Alliance gewählt haben. Es tut uns leid, dass der Flug etwas turbulent war und hoffen, dass Sie trotzdem einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord hatten. Wir wünschen Ihnen noch einen schönen Abend. Vielen Dank. Servus und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to the Franz Josef Strauß Airport in Munich. For your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until we've reached our final parking position and the fasten seatbelt signs have been turned off. Please open and run the bins above your seats carefully because objects that may have shifted might fall out. Thank you. Flight Captain Christian Herrmann and the entire crew thank you for having chosen Lufthansa Star Alliance for today's flight. We are sorry that the flight was a little turbulent, but nevertheless we hope that you enjoyed the flight with us. We wish you now a pleasant remaining evening. Thank you, bye-bye and auf Wiedersehen.